Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Gothic auf Pelzig. Gut, was haben wir dann so alles Schönes kriegt? Das magische Erz hat man glaube ich schon mal. Ja, das hatten wir schon mal. Elementare Arkanei. Einordnung der Magie in das Gefüge des Irdischen. Viel wurde geforscht über die Magie und ihre Stellung zu den Elementen. Man kann mit Fug und Recht behaupten, dass die Magie als das absolute Element angesehen werden kann. Sie hat die Macht, alle Elemente zu verändern und zu formen und ist ihnen somit augenscheinlich übergestellt. Eine Verbindung von Element und Magie bringt jedes Element in seiner reinsten Form zutage. So gibt es an wenigen Stellen natürliche Vorkommen solcher Verbindungen. Und sie sind gar sehr begehrt. Auch die Fähigkeiten eines Magus, Elemente scheinbar aus dem Nichts zu erschaffen, sind Beweis, dass die magische Kraft das reinste und höchste Gut darstellt, das existiert. So, jetzt gehe ich auch mal ein bisschen weiter weg hier von den Schwalltype hier. Oh, bla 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 bla. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Die haben ja immer noch die Schwätzer hier. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Kann ja kein Mensch richtig lesen mehr. In Extremo sind auch schon fort. Schade eigentlich. Ja, ich sollte mal weggehen von der ganzen Schwätzergruppe, die hier stehen. Früher wäre das ganz anders. Früher wäre das ganz anders, natürlich. Ja, guck mich dann so blöd an. Noch nie einen Feuermagier gesehen oder was? So, jetzt mal raus hier. Geheimnisse der Zaubereileser. Dem Magus selbst wohnt wohl keine Magie inne, er ist vielmehr in der Lage, sich ihrer zu bedienen. Er selbst hat ausschließlich die Fähigkeit, die Magie zu beeinflussen und zu lenken. Der in der hohen Kunst der Magie eingeweihte Adept muss in der Lage sein, seinen Geist als Werkzeug zu benutzen. Sein Geist ist es, der die alle umgebende arkane Kraft sammelt, sie formt, bündelt und letztendlich in die uns zugängliche Welt entlässt. Während dieser Zeit höchster Konzentration, ja, Konzentration steht wirklich, gelingt es dem Magus mit seinem Geist unsere Sphäre zu durchdringen und auf die andere Seite zu blicken. Von dort aus kommt die Kraft. Der Magus selbst ist nur der Leiter und Former dieser Kraft. Bartos von Laran. Die Gabe der Götter haben wir doch noch gekriegt. Seit Jahrhunderten versucht man das Wesen und den Ursprung der Magie zu ergründen. Doch wo soll man suchen? Wie kann man sie beschreiben? Sie ist die widersprüchlichste Kraft, die wir kennen. Sie kann töten und gleichzeitig heilen. Sie kann formen und zerstören. Wie sieht eine solche Kraft aus? Wo kann man diese unsichtbare und doch so mächtige Kraft finden? Die Magie ist das, was sie ist. Das herrlichste und zugleich mächtigste Geschenk der Götter. Dem Nutzer und Wirker dieser Kraft ist damit auch ein göttliches Geschenk gegeben. Eine heilige Kraft, die nur wenige Auserwählte in der Lage sind zu kontrollieren. Bartos von Laran mal wieder. Okay, ansonsten haben wir hier nur Zeug, was wir schon alles kennen. Ja, machtvolle Kunst haben wir, glaube ich, da noch, ne? Ein Werk für den Eingeweihten der Arkankunst. Die Fähigkeiten, die göttliche Macht zu kanalisieren, wächst in dem Magier. Anfangs keimt sie nur wie ein kleiner Schößling auf dem Feld und man muss ihn pflegen, damit er nicht verkümmert. Doch wenn dieser Schößling erst einmal herangewachsen ist, entfaltet er seine volle Pracht. Er wächst und wird stärker mit jedem Tag. So geht es auch dem gelehrigen Magus. Seine anfänglich sehr geringen Kräfte wachsen und gedeihen und entfalten mit der Zeit eine Macht, die in ihrer Vollendung nicht absehbar ist. Diese Macht zu ihrer höchsten Vollendung zu führen, ist die heilige Pflicht eines jeden Magus, denn dieser Schößling, gesät von den Göttern selbst, ist das größte Geschenk, welches ein Sterblicher empfangen kann. Okay, Schlacht um Varant. Wahre Macht hätten wir hier auch nochmal. Die heilige Pflicht des Kundigen. Es ist seine Macht, die den Magus von den normalen Menschen unterscheidet. Er, ausgestattet mit der Fähigkeit, göttlicher Kraft zu beeinflussen, ist ein Wesen, für welches die normalen Grenzen des Sterblichen nicht gelten müssen. Hat der Magus erst einmal einen Grad erreicht, der es ihm ermöglicht, die Grenzen seines Daseins zu sprengen, so kann er sich selbst auf eine Stufe über der des normalen Sterblichen stellen. Er kann Grenzen von Raum und Zeit durchdringen, selbst das Ende allen Seins, der Tod, ist kein Hindernis auf seinem Weg. Klingt doch gut. Das scheint mal wohl genau der richtige Weg eingeschlagen zu haben. Da würde ich auch noch sagen, ich mache mich jetzt mal auf den Weg zum neuen Lager. Kriegen wir dann nämlich erst so eine unglaublich saumäßig praktische Rune zum Teleportieren. Huch! Da war wohl noch ein Scavenger auf dem Weg. Naja, egal. Bisschen was zum Futtern kann immer gut sein und kann ich immer gebrauchen. Ah, da hinten bei dem Turm war ich noch nicht. Kann ich ja auch nochmal hingehen.
Aber derzeit sind wir eher auf so einem, ja, ich meine, klar, dafür wird jetzt anscheinend wirklich schon die Standard-Robe, hohe Robe verlieren, aber trotzdem, ja, komm. Na? 4, Eispfeil, Heilung, Feuerball. Und? Das reicht schon. Gut. Das reicht schon für so einen Scavenger. Das war ja kaum Magie, aber trotzdem hat es ausgereicht. Ja, also als Magier ist man doch schon auf ziemlich üble Pforte ziemlich üble Straße unterwegs. Das stimmt durchaus. Und es sieht wohl aus, als hätte ich dort den mächtigsten Weg gewählt, denn es gibt Krieger, gibt es natürlich viele, aber richtig gute und starke Magier, das ist auch mal wieder so eine Sache. Ja, da war ich noch nicht bisher, also und wie sieht's aus? Was gibt's dann hier noch Schönes? Eine Truhe. Was gibt's dann hier drin? Rechts, links, links. Ein Dietrich, verwitterte Axt, grobe Schwert, ein paar Erzbrocke und ein paar Pfeiler. Dann noch ein Feuerpfeil und das war's. Okay. Also offenbar nicht viel verpasst, aber man nimmt halt mit, was man kriegen kann. Ah, das sind noch ein paar Raptore. Die Raptore hier hießen allerdings Snapper. Die sind auch nicht gerade besonders schwach, aber sind jetzt einer der allerstärksten Gegner im Spiel. Ich denke, die sollten relativ machbar sein. Da ist noch ein Scavenger unterwegs. Kann ich genauso gut auch ohne Magie schlachten. So. Das ist relativ fix erledigt mit den Scavenger. Und den Weg hier bin ich auch schon länger nicht mehr gelaufen. Ich will gerade mal gucken. Heilung, Feuerball. Okay, dann attackieren wir doch mal so einen Snapper. On. Na? Nochmal aufgeladen. Dann war es das mit dem. Und da ist noch ein Snapper. Ja, der rennt durch den Berg hoch. Oh, okay. Es sind noch 2 sogar. Und? Okay. Komm her, du. Gut. Das war's dann damit. Moment. Das möchte ich nicht. Ich möchte den anderen Snapper hier noch. So, komm her, du. Ach, du Scheißvieh. So, ich glaube, es hackt. Gewitterleid. Okay. Hier noch ein bisschen Zeug hier für mich. Die Biester. Meine Fresse. Also, das hätte jetzt noch schier in die Hose gehen können. Alter Schwert haben wir hier noch. Und ein paar Waldbeere. Ah, da ist der Goblin wieder auf seinem Weg. Kavalon hat ihn offensichtlich nicht abgemurkst. Ein Becher. Und dann soll ich vielleicht noch mal so einen Trank hier schlucken und noch mal so einen höherer. Und dann kann ich noch so einen Mana-Trank hinterher gluckern. Dann sind alle glücklich. Hier finden wir auch nichts mehr. Ja, das habe ich beim letzten Mal nicht gemacht, als ich mit Mordrak hier unterwegs war. Ich müsste auch ausreichen, ja. So ein stinknormaler Goblin. Genügt das. Rostiges Schwert. Ja, Hauptsache die stressen Kavalon nicht. Gut, was haben wir dann hier noch? Im Snapper-Gebiet. Ja, wenn dann so viel mal wirklich nur genug dran ist, ist natürlich auch ziemlich übel. Dann sollte man mit den Viecher jetzt nicht unbedingt nochmal magisch kämpfen. Okay. Also du musst dich auf jeden Fall noch tiefer in das Gebiet rein, aber jetzt eigentlich noch nicht. Deswegen mache ich das gerade jetzt noch, wo es möglich ist, ohne dass es gleich brutal ausartet. Ein besonderer Trank, den man da jetzt nicht kriegt. Hier die Schädel zeugen einfach nur als Beute der Snapper. Und tiefer in das Gebiet gehe ich jetzt noch nicht und müssen wir später näher hier. Okay, also müssen wir später noch tiefer rein in das Gebiet. Aber das machen wir dann zu gegebener Zeit. In Gothic 2 wird das Gebiet hinter mir jetzt, wo ich gerade eben drin war, auch nochmal recht wichtig. Von daher lass ich es auch einfach mal so stehen. Ihr seht es ja dann selber bei Gothic 2. Krug und Reisschnaps nehme ich auch noch mit. Habe ich beim ersten Mal auch übersehen, wie es aussieht. Hey, Kavalon. Hallo, Freund. Ahoi. Jagd. Zeig mir deine Ware. Ware, genau. Ah, cool. Also er hat auf jeden Fall jede Menge Erz, die er loswerden will.
Die nehme ich ihm doch liebend gern ab, hier die Ware. Also die Erzbrocke kann ich auf jeden Fall gut gebrauchen. Ah, ich finde es toll, dass ich jetzt wenigstens in 10er-Schritte das Erz rüberziehen kann. Das erleichtert sehr viel. Die Bögen, nee, da bin ich jetzt nicht gerade so der Fan davon. Aber hier die Dinger, bitteschön. Schattenläuferhörner, kann ich dir gern geben. Und Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Kommt drauf an. bla bla bla. Nee, Bogen. Das brauchen wir nicht. Ja, Level haben wir jetzt noch gekriegt. Mir fehlt allerdings noch ein Level, damit ich der 4. Grad der Magie lernen kann. Dann nehme ich hier auf jeden Fall auf dem Weg auch noch so viel Biester mit, wie ich kriegen kann. Da hinten geht es dann, glaube ich, auch nochmal ins Orkgebiet rein. Also wenn ich jetzt von hier aus Dode Hügel hochlatsche, würde ich auch nochmal ins Orkgebiet kommen. Das ist das, wo dann die 2 Gardisten auch davor stehen. Auf dem Weg vom alten Lager zum neuen Lager. Bevor es so die Senke runtergeht, gibt es ja auch so Durchgang, wo 2 Gardisten stehen. Und ja, die stehen halt nur an der Stelle, wo es auch zum Orkgebiet reingeht. Ah, das wird noch spaßig. Das wird noch richtig spaßig. So viel kann ich euch versprechen. Sudela. Weiter, weiter, weiter. Immer noch heiter weiter. Da ist noch ein Seraphis. Den habe ich anscheinend beim ersten Mal nicht gepflückt. Ist hier noch ein Wolf? Nö. Der ist nämlich respawned. Na gut. Aber ich war mal sicher, dass es nur noch ein paar Dinger gibt. Also Sumpfheizähne müsste ich eigentlich noch lernen zu entfernen. Horn von einem Schattenläufer müsste ich noch lernen. Und die Sumpfheizähne, Schattenläuferhorn und Feuerwaranzunge müssten, glaube ich, noch drin sein, die ich lernen kann. So, ein einzelner Goblin. Ja, die 3 Trophäen müsste ich noch lernen, wie ich die abzwacken kann. Und ich glaube noch Dämonenherze dann später. Dämonen und Golemherze, genau. Die müsste ich auch noch entfernen können. Die bringen nämlich auch wieder ordentlich was. Ach ja, ich freue mich schon drauf, wenn es gegen die Gegner geht. Dämonen, Golems, das wird spaßig. Und ich glaube vom neuen Lager. Warum verwechsel ich ständig altes und neues Lager? Ich glaube aber, ich habe hier schon aufgeräumt beim letzten Mal, als ich wieder hier war. So, dann retten wir doch mal mit einer Kasper. Apropos mit Kasper retten. Hier, ich habe noch was für dich. Klar, wenn du mal... So, du auch noch. Bitteschön. Wenn du... Bla bla. Du auch noch. Kriegst Sumpfkraut. Ich weiß, ich kann jederzeit vorbeikommen, aber ich bin ja hier der Drogebaron, der Feuermagier Drogebaron. So hört sich das nicht anders. Guderle. Dann geht's weiter. Jetzt muss ich zu der Wassermagier hoch. Aber ich meine, hallo, ich bin Feuermagier, sogar ein hoher Feuermagier. Also eigentlich müssten die mich ohne Probleme durchlassen können, hier die Knetköp. Da steht schon einer. Es ist Gorn. Und da gewackelt. Ah, du bist es. Mein Freund Lester aus dem Sumpflager hat mir erzählt, was du dort alles vollbracht hast. Für jemanden, der noch nicht so lange hier ist, hast du es schon weit gebracht. Es hat oft nicht viel gefehlt und ich wäre als Futter für die Würmer geendet. Ich habe eine wichtige Botschaft für die Wassermagier. Dann sprich am besten gleich mit Saturas. Er ist der oberste Wassermagier und studiert den ganzen Tag irgendwelche Schriften. Aber egal, wie wichtig die Botschaft auch ist, die Wachen zur oberen Ebene werden dich nicht zu ihm durchlassen. Kannst du nicht ein gutes Wort für mich einlegen? Ich nicht, aber Kronos, der Hüter des Erzes, kann dir vielleicht eine Erlaubnis erteilen. Also, die können alle nicht Magier aussprechen. Magier oder Magier oder irgendwas. Magier. Die können alle nicht Magier aussprechen. Wo finde ich diesen Hüter des Erzes? Wenn du von hier weitergehst, stößt du nach dem Damm auf die große Wohnhöhle. Kronos hält sich normalerweise am Gitter über dem großen Erzhaufen auf. Aber er ist ein wenig arrogant. Du wirst ihn überzeugen müssen, dass deine Botschaft wichtig ist. Na gut, dann wissen wir Bescheid. Bis später. Ja, bis später, Gorn. Also die können alle nicht Magier aussprechen. Das kotzt mich auch so ein bisschen an. Magier. Mann, das sind alles... Warum? Frag mal! Das sind alles so richtige Knetköpfe. Ja. So, weiter geht's. Ich hätte doch bei Gomez die Antwort bringen sollen, weil nur Schwachköpfe hier rumrennen. Alle schon, wie die schon alle babbeln. Können alle nicht nur Magier aussprechen.
Schlimm, schlimm, schlimm sowas. Gewundert, dass die alle keine Magier wären. Weil die sind ja auch schon sehr selten, die Magier. Muss man dazu sagen. Also, es sind ein paar Feuermagier und es sind ein paar Wassermagier, aber das war's auch schon. Also so besonders viele behalten sich hier nicht in der Kolonie auf. Komm her, du im Kreis rumrenner. So. Magie zu Ehren. Genau. So. Ich habe wichtige Nachrichten für Saturas. Was könnte schon so wichtig sein, dass unser spiritueller Anführer seine wertvollen Studien dafür unterbrechen sollte? So. Wie wär's doch damit? Iberion, der Anführer des Sektenlagers, ist tot. Was? Wie konnte das geschehen? Die Bruderschaft führte ein Ritual durch, eine Anrufung ihres Gottes. Die mentalen Anstrengungen waren wohl zu viel für Iberion. Das ist sehr traurig. Iberion war ein zuverlässiger Verbündeter. Aber es rechtfertigt nicht die Störung der Studien von Saturas. Also es sind Magie zu Ehren. ja auch offensichtlich... Also offensichtlich ist es ja auch der Fall, dass Iberion mit dem neuen Lager und mit dem alten Lager in gutem Handelskontakt stand. Also der war wohl sehr beliebt hier in der Kolonie. Kor Kalom hat mit ein paar fanatischen Templern die Bruderschaft verlassen. Er will unbedingt den Schläfer auf eigene Faust finden und ihn erwecken. Ich habe ihm noch nie getraut. Zu Recht. Zweiter Guru hin oder her. Er ist verblendet, hinterhältig und zu allem fähig. Allerdings. Sicher ist die Bruderschaft ohne ihn besser dran. Ich werde Saturas bei Gelegenheit davon berichten. Geh nun. Magie zu Ehren. Dann halt letzter. Das haut ihn jetzt um. Gurus anerkannt, dass es ein übler Erzdämon ist, den sie da anbeten. Die Gurus haben erkannt, dass sie einen üblen Erzdämonen anbeten. Sie halten ihren Schläfer jetzt plötzlich für einen Dämonen. Hört sich nach einer weiteren Verworrenheit der Bruderschaft an, aber sollten sie recht haben, könnten wir alle hier in der Kolonie in großer Gefahr sein. Das musst du sofort Saturas berichten. Er muss entscheiden, was zu tun ist. Wo finde ich Na Saturas? also. Begib dich zur obersten Ebene, sage den Wachen dort, du hast meine Erlaubnis zum Passieren. Die Parole lautet Tetriandoch. Saturas findest du beim großen Pentagramm. Er gibt sich dort fast den ganzen Tag seinen Studien über die Sprengung des großen Erzhaufens hin. Okay. Kann ich da mal vorbei? Nein. Latsch doch vorbei, du Blödmann. Tetrian doch. Okay. Wissen wir Bescheid. Ich glaube, da gibt es dann in Gothic 2 noch so einen kleinen Joke dazu, dass man irgendwo vorbei muss und dann sagt man halt Tetrian doch. Na, hä, was soll denn der Scheiß? Komm, mit dir retten wir auch noch. Es wird nicht so Kriegst noch Sumpfkraut. Wenn du wieder So, ich biete jetzt jedem hier nochmal Sumpfkraut an. gib her, wenn du wieder Man muss sich ja auch Freunde machen hier. Ach, wenn das Warum? alles nur namenlose Söldner sind, macht man sich trotzdem schnell Freunde hier, würde ich sagen. Nee, der ist uninteressant. Du kriegst noch Sumpfkraut. gib her, wenn du Okay. Gut. Sehr schön. Wer nächtigt hier in der Hütte? Offensichtlich nicht so wichtig, wer da ist. Naja, egal. Hallo? lerne eben gar nichts dazu. Ah, da kann ich einfach was willst du verkaufen. etwas? Gib her, wenn du wieder... Solange ich... Okay, damit hier in der nichts zu Höhle scheint ja wohl noch was Wichtiges zu sein, wenn du zwei Söldner davor doch stehen. klar, Ah, dass der es Lee Sage. lebt hier. Was muss ich machen, damit du mich zu Lee lässt? Gar nichts. Das hier ist nicht das alte Lager und Lee ist nicht Gomez. Er braucht keine Armee von Schergen, hinter denen er sich verstecken kann. lernen eben gar nichts Er dazu. kann sich selber verteidigen. Wir sind nur hier, falls er uns braucht. Okay. Gequatscht wird viel. Du weißt, wo du hier hinkommst? Wohin? Hier geht es zu Lee, unserem Anführer. Erstmal Gut. abwarten. Dann weiß ich Bescheid. Weiß ich auch nicht. Retten wir doch mal mit dem A-Führer von der Söldner. Da ist noch ein Orik bei Wenn du ihm. meinst, ich meine, klar, kann. Ah, kriegst doch Sumpfkraut. Ich habe Sumpfkraut dabei. Willst du was? Warum nicht? Frag mal. Ach Gott. Und du, Lee, A-Führer von der Söldner hier? Sieht auch ein bisschen komisch aus. Du bist der Chef der Söldner, richtig? Das ist richtig, mein Junge. Ruhig mal. Was sind die Aufgaben eines Huch. Söldners der Magier? Ganz einfach. Beschütze das Erz. Beschütze die Magier.
Manchmal haben die Magier aber auch eine besondere Aufgabe für einen von uns. Na, das klingt doch ganz gut. Dann weiß ich jetzt Bescheid. Dann könnt ihr wieder miteinander plaudern. Aber so eigene Wohnhöhle ist durchaus auch ziemlich kühl hier, ne? Halt! Ziemlich gut. Niemand darf ohne Parole passieren. Na, ich geh durch. Tetridan noch ist falsch. Tetrian doch. Das ist richtig. Die Parole lautet Tetriandoch. Das stimmt. Du kannst passieren. Mach ich auch. Okay, da sind jetzt die Wassermagier hier in der tempelartigen Gebäude hier. Okay. Medarion. Hallo Medarion. Magie zu Ehren. Genau. Mit dir kann ich nichts besprechen. Gut. Dann speichere ich nochmal in dem Moment. Dann mache ich mal an der Stelle hier eine Speicherung. Und gehe ich mal an seine Truhe dran. Links, rechts. Links, rechts, links, rechts, links, rechts. Heilkräuter, Seraphis, Reis und 50er Mana-Tränke. Ja gut, das war jetzt auch nicht gerade so toll. Und do Pendarius, seine stinknormale Strommatratze. Hey du! Darf ich denn nicht rein? Hey du! Was wolltest du da drin? Ja, wurscht so. Verschwinde, bevor ich mich mit dir beschäftige. Ist ja gut. Platt doch. Okay. Du guckst jetzt besser wieder do hier, Kerl. So. Wenn du meinst. Dann speichere ich hier am besten auch nochmal. Zack, zack. Und. Hey du! Scheiße. Okay. Gut. Mach das nicht nochmal. Und jetzt? Na, kriegt er mich jetzt? Hoffentlich nicht. Anscheinend kriegt er mich nicht. Gut, ich will nämlich Eibrecher bei der Magier. Ein gutes Zeug. Rechts. Rechts, links, links, rechts, rechts, links. Nee, so tolles Zeug haben die jetzt auch nicht, die Magier. Na gut. Können wir genau so raus. Hey du! Was Hey wolltest du da du! drin? Was hast du da drin getrieben? Das geht diesen Scheißdreck an. Nefarius haben wir hier noch. Magie zu Ehren. Aber aller mindestens. So. Wer bist du? Ich bin Nefarius, Magier vom Kreis des Wassers. Cool. Ja. Wo finde ich Saturas? Geh durch das große runde Tor. Dort wirst du ihn finden. Hallo Hopp. Wie sieht's so damit Ich aus? will ein Magier vom Kreis des Wassers werden. Nicht so schnell, mein Junge. Bevor wir einen jungen Mann in unsere Reihen aufnehmen, muss er etwas Großes vollbracht haben. Und er muss uns eine Zeit lang gedient haben. Wenn es dir wirklich ernst ist, solltest du zu unseren Söldnern gehen. Dort kannst du uns dienen. Und vielleicht erhältst du eines Tages die Chance, etwas Großes zu vollbringen. Idiot. Ich meine, ich bin Feuermagier schon. Bin ich bereit für den Kreis des Wassers? Werde einer unserer Söldner. Dann sehen wir weiter. Hallo, ich bin schon Magier. So ein Idiot. Okay, dann gehen wir mal dort hier. Zack, zack. Ein Myxier ist hier noch. Magie zu Ehren. Und so ein Stück Lass mich mal. Ja, ist so gut. Der feine Herr Lass mich mal, du. pennt hier auch noch in einem Bett. Der feine Herr Magier hier im Bett. Links, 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 rechts, links, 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 rechts, links, links. 1, 2, 3, rechts, links, rechts. Seraphis. Ein 50er und 70er Mana-Trank. Ja, so toll ist es jetzt auch nicht, was die da haben. Von Magier wird man eigentlich erwartet, dass die ein bisschen besseres Zeug haben. Da haben wir noch Bücher. Schlacht um Varant kennen wir schon. Schlacht um Varant. Astronomie kennen wir noch nicht. Nehmen wir mal mit. Geheimnisse der Zauberei kennen wir schon. Wahre Macht kennen wir auch schon. Arcanum Golem. Band 2 kennen wir noch nicht. Und Arcanum Golem 1 kennen wir auch noch nicht. Schön, dass die hier so eigene Bibliothek eingerichtet haben. Oh, gucken wir doch mal, was wir da noch haben. Arcanum Golem Band 1.
Magie der Golems. Nur wer schon einmal einem dieser aus Elementen erschaffenen Kreaturen begegnet ist, wird wirklich verstehen, welchen Respekt diese magischen Wesen einem abenteuerlustigen Wanderer einflößen können. Steingolem. Dieser steinerne Koloss sind im Kampf fast unverwundbar. Schwerter, Äxte und Bögen scheinen diesen Monstern nichts anhaben zu können. Der einzige glaubhafte Bericht von den Bezwingern eines solchen Leviathans stammt von einem Söldner. Er schrieb davon, wie der stumpfe Aufprall seines Kriegshammers Risse in den Golem trieb, bis dieser schlussendlich zerbarst. Haben wir noch Band 2. Eisgolem. Den Steingolems verwandt sind die Eisgolems, deren physische Substanz jedoch völlig aus gefrorenem Wasser zu bestehen scheint. Jede uns bekannte Waffe scheint an den glatten Oberflächen dieser eisigen Wesen abzugleiten. Auch sei der abenteuerlustige Wanderer gewarnt vor den Eisatem dieser Kreatur, schließt sie doch jeden Ahnungslosen im Nu einer Säule aus Eis ein. Einst berichtete ein Feuermagier von der Begegnung mit einem solchen Geschöpf, doch schien er keine ernste Bedrohung darin erkannt zu haben. Feuergolem. Berichten zufolge können diese feurigen Geschöpfe ihre Opfer mit nur einer Berührung in ein Flammenmeer verwandeln. Erst im letzten Jahr stieß eine Jagdgruppe im Hochland auf solch einen wandelnden Gluthaufen. Der Ausgang ist unklar, doch sollen Blitze und Eis die Höllenkreatur gestoppt haben. Das wissen wir jetzt auch Bescheid. Ansonsten... Geheimnisse, elementare Arkanei. Astronomie kennen wir noch nicht, genau. Im Zentrum befindet sich der Morgrad mit seinen 4 Elementen Erde, Wasser, Luft, Feuer und Luft. Der Raum des Vergänglichen, in seinem Inneren die unaussprechliche Dunkelheit des Belia. Über allem befindet sich die Sphäre des Himmels. In der Hierarchie des Kosmos nimmt der Mensch die Stellung des Empfängers ein. Durch seine Seele hat er Teil am höchsten Sein, dem göttlichen Geist. Ein vergänglicher Körper hingegen besteht aus Stoffen des Morgrad, als kleines Abbild der ganzen Welt. Die synodische Umlaufszeit der Planeten, das heißt die Zeitdauer zwischen 2 gleichartigen Stellungen in Bezug zum Morgrad unserer Welt, weicht jedes Jahrhundert so um einige Grad ab, sodass wir davon ausgehen können, uns in einer ständigen Bewegung mit dem restlichen Kosmos zu befinden. Bei der Aufstellung eines Kalenders bezogen wir uns anfangs auf den Mondlauf, um den Anschluss an die tatsächliche Länge des Sonnenjahres zu erhalten. Interessant. Und hier? Links, links. 1, 2, 3 links, rechts. 1, 2, 3 rechts, links. 1, 2, 3 rechts. 1, 2, 3 rechts, links, links. 1, 2, 3 rechts. Hä? 1, 2, 3 rechts, links, rechts. Na also, haben wir es doch. Reis. 450er Tränke, Salz und Schwefel. Hoppla. So, ein bisschen Schwefel kann ja auch nicht schade, so als Feuermagier. Und daneben scheint doch ein Alchemielabor zu sein. Ja, hier. Kann schon sein. Das ist Riordan. Magie zu Ehren. Hi. Ich grüße dich, Magier. Ich bin Riordan, der Alchemist. Du willst bestimmt einen Trank. Ja, kann ich nicht. Zeig mir deine Ware. Spricht nichts dagegen. Vor 2 Minuten kann ich da damit rennen. Was mal durch? Eisschnaps. Kugelblitz. Ja, das ist auch so ein Aufladzauber. Ja, aber Hauptsache wir haben die Rune, ne? Ansonsten, was können wir ihnen dann noch bieten dafür? Ja, da können wir die Schattenläufer-Hörner. Und dann gucken wir mal, dass wir da noch was Gutes dafür kriegen. Gerade so Mana-Tränke sind nicht zu verachten. Ja, machen wir es so. Perfekt. Dankeschön. Und hier noch eine andere Truhe. Die mag ich jetzt auch noch mal kurz speichern. So. Rechts, rechts, links. Rechts, rechts, links. Rechts, rechts, links. Und Quecksilber haben wir hier sogar. Cool. Und Flammendorn. Allerhopp. Also jetzt auch nichts großartig Weltbewegendes. Da waren wir jetzt auch schon drin. Da würde ich aber sagen, ich mache hier vor Saturas mein Cut. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Gothic auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann wieder. Iron Yankee.